Virus ist mal wieder ganz gediegen am Start. Heute zeige ich euch mal, wie ihr die Flashing Rims auf euer Fahrzeug drauf bekommt. Das Ganze hier ist nur ein Fun-Glitch, da das Ganze leider nicht abspeicherbar ist. Das Ganze funktioniert hier auch nur mit Fahrzeugen, die Geländereifen unterstützen. Und ganz wichtig, sobald ihr die Sitzung verlasst, in den Job reingeht oder die Sitzung wechselt, werden diese Felgen automatisch verschwinden. Solange ihr in der Sitzung bleibt, bleiben die natürlich drauf, egal ob ihr in eine Garage fahrt oder das Fahrzeug irgendwo abstellt. Die bleiben dann immer dort drauf, solange ihr in der Sitzung bleibt. Um das Ganze zu erstellen, geht ihr jetzt einfach mit dem Fahrzeug einmal zum Los Santos Custom oder in irgendeine Werkstatt, wo ihr euer Fahrzeug tunen könnt. Geht dann auf Reifen und dann geht ihr hier einmal auf den Felgentyp, ihr geht auf Gelände, ihr geht auf die Serienfelgen und jetzt geht ihr hier auch ein Stückchen weiter nach unten auf die 11, kauft die hier einmal, geht wieder ein Stück zurück, geht dann hier auf Reifen, geht auf das Reifenmuster, kauft euch nun auch noch hier das Reifenmuster, geht wieder zurück ein Stück, geht wieder auf den Felgentyp, hier wieder auf Gelände, hier wieder auf die Serienfelgen. Jetzt geht ihr noch ein Stückchen weiter nach unten, und zwar auf die 19. Hier bleibt ihr jetzt kurz drauf. Ungefähr 5 Sekunden, zählt einfach bis 5. Und nachdem diese 5 Sekunden dann um ist, müsst ihr eigentlich nichts weiteres machen, außer Kreis zu drücken. Und ihr seht, automatisch fangen an, die Felgen zu flackern. Jetzt könnt ihr hier komplett aus dem Los Santos Custom oder aus der Tuning-Werkstatt rausfahren. Und ihr besitzt jetzt die Flashing Rims so lange, wie ihr natürlich in der Sitzung bleibt und keinen Job oder eine neue Sitzung reingeht. Das war's jetzt auch schon mit dem ganz kurzen Video. Wir sehen uns dann wieder im nächsten. Bis dahin, Leute, haut rein und tschüss.